Maserati Goes SUV. Bei Maserati denkt man zunächst an schicke Sportwagen. Doch nun wollen sie auch die Liga der SUVs erobern. Ich teste für Sie heute den Maserati Levante. Und wo könnte man dies besser tun, als im schicken Yachthafen von Puerto Portals auf Mallorca? Bei dir bin ich schön. Wie kann ich mehr langen? Bin so leicht. Warum wieder langen? Bin so leicht wie nie. Das ist wie auf Blumen gehen. Bei dir bin ich schön. Auf der Skala 1 bis 10. Bei dir bin ich 10. Dass wir auf dem Himmel neu erstellen. Bei dir, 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 bei dir bin ich schön. Sogar Fototitel gehen. Aber frage ich irgendwen? Bin ich nicht unbedingt schön? Das ist wie im Dunkelsee. Wie die einzige Eile in Athen. Ziemlich angenehm. Wie kann ich mehr langen? Bin so leicht. Warum wieder langen? Bin so leicht wie nie. Das ist wie auf Blumen gehen. Bei dir bin ich schön. Auf der Skala 1 bis 10. Bei dir bin ich 10. Das ist wie auf dem Himmel neu erstellen. Bei dir, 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 dir. Bei dir bin ich schön. Bei dir bin ich schön. Als wenn immer Sommer wär. Wie immer Sommer wär. Wie immer Sommer wär. Und die Wellen flüchtern, yeah. Das ist wie auf Blumen gehen. Bei dir bin ich schön. Auf der Skala 1 bis 10. Bei dir bin ich 10. Als wir auf dem Himmel ein Neuer stehen Bei dir bin ich schön Bei dir Bei dir bin ich schön Bei dir Bei dir bin ich schön Und jetzt zeige ich Ihnen ein richtiges Highlight Den Kofferraum kann man nämlich mit dem Fuß öffnen Und zu geht er natürlich auch wieder Der Maserati Levante ist ein richtiger Italiener Ein kleines bisschen macho, sportlich Und er gefällt natürlich auch den Frauen Bei dir bin ich schön Als wir auf dem Himmel ein Neuer stehen Bei dir Bei dir Bei dir bin ich schön Sogar Fototele gehen Aber frag ich irgendwen Bin ich nicht unbedingt schön Das ist wie im Dunkeln sehen Bei dir bin ich schön Ich bin nicht schön Ich bin nicht schön Ich bin nicht schön